Äh, Yannick? Äh, Yannick? Yannick, was hörst du da für'n Scheiß? Alter, Yannick! Mann, Junge! Ey, sag mal, was ist denn los mit dir? Ja, was hörst du denn da? Ey, sag mal, bist du verblödet oder bist du blöd? Weißt du, mir hätte ein Ader platzen können. Alle lieben Mirko. Wer ist Mirko? Ja, Mirko, es hat alle lieben... Weißt du, ich geh erst mal kacken, Alter. Boah, hast du mir... Boah, ey, das hat mich voll erschrocken. Boah.